Salut, bis am Hit ist der Ernest Wendling wund so wert wie frach ist. Aber zuerst will wir die Bekanntschaft machen von zwei Natur- und Tierliebhaber. Der Pierre Mann und der Sabine Trenz leben miteinander seit 20 Jahren. 20 Jahre, während denen sie quer durch die Welt gereist sind, um bedrohte Ethnien und Wildtiere in Gefahr abzuknipsen und zu filmen. Wir nehmen euch mit. Der Pierre Mann reist durch die Welt seit 50 Jahren mit seiner Kamera und wo die Fotografin Sabine Trenz vor 20 Jahren das erste Mal mit umgegangen ist es für sie der Anfang von einem neuen Leben gewesen, noch an die Natur und an das Vieh und die Völker, die bedroht sind. Je me sens à leur côté comme un aveugle errant dans un univers inconnu. Je prends conscience du fossé qui sépare nos deux mondes. Nous avons perdu nos racines et l'usage de nos sens. Eux vivent en parfaite symbiose avec la nature. Ils ont changé notre vie parce que tout est basé sur le don et sur le partage. Chez eux, il n'y a pas de hiérarchie, tout se règle autour du feu. Am Anfang, wo wir gekommen sind, haben wir gemeint, das sind arme Leute, die haben nichts. Wir sind hier gekommen und haben eine Uhr, eine Sonnenbrille und ein Auto und alles moderne Sachen. Sie haben überhaupt nichts. Und dann haben wir es so bedeutet. Und nach ein paar Tagen haben wir gemeint, wir sind die armen Leute da drin, denn die brauchen das nicht. Wir leben nicht mehr mit der Umwelt. Wir leben irgendwo da oben. Und gehen die Umwelt. Und gehen die Umwelt. Chaque œuf représente l'équivalent de 25 œufs de poule. Les hommes ne prélèvent que 2 œufs non fécondés et laissent les autres pour assurer la pérennité de l'espèce. Eine Umwelt, die sie das ganze Jahr lang filmen und abknipsen, verzehnt ist der Pierre von seinen 5 Drehs im Antarktis zurückgekommen. Das sind also, was man in Frankreich nennt, Manchots. Meistens haben Pinguine, aber es sind keine Pinguins, sind Vögel, die fliegen können. Das nennt man Autoroute des Manchots. Das sind Wege, die sie immer benutzen, für zum Fischen gehen. Und Luftlaufen oder runterlaufen, da sieht man groß, kommt die Crevasse. Wenn sie es Kinder, hätten sie sicher mit einem anderen Mittel als die Fliegen in die Weiten gehen. Antarktis, Arktis, Afrika gehen in denen immer wieder dieselbe Wirklichkeit ins Gesicht hüpst. Alles, was wir heute gefilmt haben, zum Beispiel von der Wiesberg. Der Wiesberg, bis in 20, 30 Jahren gibt es keiner mehr. Warum? Der Wiesberg braucht das Eis, wo die Vögel drauf sind. Und das ist seine einzige Nahrung. Wenn es kein Eis mehr gibt, gibt es keinen Vogel mehr und dann hat der Wiesberg nichts mehr zu fressen. Man würde gerne, dass die Bilder bleiben. Und dass er helfen. Ja, und dass die Leute aufmerksam wären. Und dass jeder von uns hat eine Verantwortung. Alle die Bilder sind Tiere, die frei sind in ihrer Umwelt. Da sind wir ganz nah. Wir haben das alles zu Fuß gemacht. Man muss aufpassen, man muss respektieren und langsam gehen und schauen, wie sie reagieren. Und in Asien haben wir auch die Orang-Outans. Die leben nur in Asien, Sumatra und Borneo. Jeden Abend machen sie ein neues Nest. Bilder von Affen in Asien, Afrika oder Amerika, die Sabine in einem neuen Buch zusammengebracht hat und auch in die Librerie Klever momentan ausstellt. Bilder, die uns auch über die Zerbrechlichkeit von all diesen Affen empfindlich machen soll. Abholzung, illegaler Viehverkauf oder auch Verpestung machen, dass das ganze Vieh ausstirbt. Jeder Mensch kann etwas machen in seinem Verhalten, in seinem alltäglichen Verhalten, was er einkauft. Zum Beispiel die Verseuchung von der Luft kommt ja von der großen Industrie. Das heißt, man sollte simplement faire du boycott. Il suffit de pas acheter pour que ça ne se fasse pas. Platz jetzt an unserer Frach oder Frech mit dem Animateur Radio, der Ernest Wendling. Ich
bin der Ernest Wendling und bin jetzt in der Retraite und bin Animateur Radio schon 25 Jahre. Bist du frech oder frech? Frech. Elsass oder Grand Est? Also, wenn ich ehrlich bin, Elsass, Elsass, Elsass. Rimini oder Tirol? Ah, Tirol, Tirol, Tirol. Wo hast du Elsässisch gelernt? Ja, das lernt man allein. Ich habe noch immer gesagt, daheim lernst du Elsässisch und in der Schule lernst du Französisch. Hast du ein Schimpfwort? Ich weiß nicht, ob er da ist, wenn ich gut verdammt sage. Oh, Jesus. Ein Lieblingswort auf Elsässisch? Lieblingswort, ich hab die gern. Oh, wie schön. Was hast du am liebsten im Elsass? Die Kultur zuerst einmal, alles was Kultur ist, und dann die Feste, die Fin d'année oder alles Sonntag, irgendwas anderes, Animation im Dörfel. Was für Musik hörst du gern? Also, meine Dada ist die elsässische Musik und Volksmusik. Bier mit oder ohne Schüm? Ah nein, ohne Schirm ist wie wenn der Nugget steht. Flammkuchen mit oder ohne Zwiebeln? Ah nein, ohne Zwiebel ist wieder wie du sagst, ein Mann ohne Kleidung. Was noch? Und voilà, das wär's mal wieder für heute. Mach's gut, gleich kommen die Nachrichten.